Also für mich hört sich das eher an, als tät jemand mit vollem Mund reden. Aber ja, Angst krieg ich auf jeden Fall nicht. Servus und herzlich willkommen zu einem neuen Clash of Clans Video. Wie ihr es vielleicht im Titel schon gesehen habt, jetzt ist das Halloween-Update draußen. Das müssen wir jetzt erst einmal aktualisieren, akzeptieren. Laden wir's schnell runter, weil am PC spiel, geht das eh relativ schnell. Neue Funktion: Die Clash-Gruselzeit hat begonnen. In deinem Dorf erscheinen gruselige Hindernisse. Oh mein Gott, da hab ich jetzt schon Angst. Zauberbrauschübe kosten ein Juwel. Ausbildungsdauer und Kosten aller unheimlichen Truppen verringert. Also, ich weiß nicht, wie es euch geht, aber vor den Truppen in Clash of Clans hab ich bis jetzt eigentlich noch nie Angst gehabt. Aber jetzt schauen wir mal. Ja, und der Titelbildschirm, der schaut schon relativ nice aus, find ich. Musik. Ja, die Musik hat sich auch ein bissel. Ah, mei. So richtig Angst kriegen tu ich da jetzt nicht. So, dann schauen wir mal, was sie da hat. Ja, da beim Busch sind so ein paar Kürbisse dabei, mit kreiselige Fratzen. Bam, ein paar Knochen drin. Ja, was noch? Ah, Juwelen. Juwelenkiste, die bauen wir mal ab. Gehört zwar nicht zum Update dazu, aber die nehmen wir jetzt trotzdem mal schnell mit. Da im Stamm auch was eingeritzt. War das alles? Ah, da ist auch noch ein Netzgefries drin. Ja, kann man mal machen. Ich hab davor schon einen rausgesucht, der wo jetzt dieses neue Halloween-Hindernis hat. Das wo dann auch bleibt. Also letztes Jahr war's ja der Halloween-Kessel. Aber da kommen wir jetzt gleich dazu. Schauen wir zu Neues. Flinkes Kochen, fixe Knochen. Die Grusels... Ah, hab ich die Juwelen auch schon gekriegt, hab ich jetzt ganz vergessen. Flinkes Kochen, fixe Knochen. So, jetzt haben wir's. Die Gruselsaison beginnt für begrenzte Zeit. Kostenschübe fürs Zauberbrauen nur ein Juwel. Sind Skelettzauber, Hexen, Ballons und Mauerbrecher billiger und schneller verfügbar. Ja, weil das ja diese gruseligen Truppen sind. Dann schauen wir mal, wie schnell das verfügbar sind. Mauerbrecher 10 Sekunden. Was haben wir noch? Gruselige Truppen da. Einen Ballon haben wir noch. 20 Sekunden. Wie viel der davor war, weiß ich jetzt gar nicht so genau. Das steht jetzt da auch 20 Sekunden drin. Die Hexe 2 Minuten. Was hab ich jetzt noch übersehen? Irgendwas war's noch. Ah, der Skelettzauber, aber den kann ich ja jetzt zurzeit nicht sagen, weil das ja verbessert wird. Was hab ich jetzt noch übersehen? Irgendwas hab ich übersehen. Na, die drei Truppen sind's. Mauerbrecher, Ballon und Hexe. Passt doch. Ja, also bestimmte Kombi für die Truppen hab ich jetzt nicht, aber naja. So, dann schauen wir uns jetzt noch den neuen Halloween-Kürbis an. Da ist er hier unten schon. Traumhaft. So ein Menschen-Truppen fressender Kürbis. Also, ja, kann man mal machen. Ich find, der schaut nicht schlecht aus. Aber der Sound ist natürlich legendär. Das müsst ihr euch anhören. Flower, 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 Flower. Also für mich hört sich das eher an, als tät jemand mit vollem Mund reden. Aber ja, Angst krieg ich auf jeden Fall nicht. Aber ich möchte ihn jetzt trotzdem einmal in meinem Dorf haben. Also noch ist er nicht da, aber ich hoff, dass ich ihn bald krieg. Vielleicht könnt ihr euch ja eine Base bauen, damit der relativ am Rand spawnt. Das hab ich jetzt da mal so gemacht gehabt mit dem Halloween-Kessel vom letzten Jahr. Weil dann hängt er nicht mitten im Dorf drin und dann kann man ihn auch längere Zeit drin lassen. Weil es ist schad, sowas wegzubauen. Der ist jetzt leider da noch, aber den mach ich jetzt halt auch nicht weg. Okay, dann glaub ich, oder hoff ich einmal, dass ich alles gezeigt hab von dem, wenn man's Update nennen kann. Also ich nenn's jetzt einfach mal so. Und ich hoff, dass euch das Video gefallen hat. Damit's jetzt nicht ganz so kurz ist, hau ich noch ein paar Clankrieg-Let's Plays ohne von dem letzten Clankrieg von uns. Und dann tät ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Schöner Tag noch, haut's rein, servus.